Okay, Leit, jetzt sin mer bei Salerno 43. Und da muss ich die Artilleriestellung erobern und die eigene Artillerie beschützen. Erobern und beschützen. Die kummt am besten. Meine schwere Haubitze. Die 88er. Bereit. Da is noch eine. Moment. Wenn die da haben. Alles klar. Alter, was ist da los? Heavy Gun. Ja, baller bitte weg. Artilleriebesatz aktiviert. Sehr schön. Und dann hab ich verloren. Der bescheuert. Die Stellung da drum soll ich beschützen. Der des Wahnsinns. Da treibt ja ein Rudel Sherman rum. Die machen alles zu Kleinholz. Pass auf. Mobile Artillerie. Hummel. Auf die vier. Wird das so vorhergesehen, damit die angreifen? Mann, ich kann doch gar nicht abwehren, schön. Da kommt ja ganz das Panzerkommando. Artilleriestellung bereit. Kampfbereit. In Position. Batterie bereit. Batterie bereit. Ja, Kommandant. Scheiße. Freunde, das geht nach hinten los. Ich schaff gar nicht. Was tun jetzt? Jawohl. Die haut mal sofort weg. Dann hab ich grad noch eine Panzerabwehrkanone. Die kann ich mir ausrichten. Scheiße, Schlamassel. Und dann wäre ich gescheitert. Wo sind du? Geht der weiter? Kann ich noch die Mission abschließen, wenn ich das nicht gemacht hab? Artilleriestellung bereit. Ja, schaut schlecht aus. Hier. Alles klar. Alter, meine vierte Haubitze. Die geht doch vorwärts. Panzer hier. Den Hummel auf die vier. Bereit. Die Hamperer. Unterwegs. So, wieder. Erstatte Bericht. Bereit für den Kampf. Hey, mein Tiger. Hier doch. Alles bereit. Alles bereit. Warte auf Befehle. Die Wespe. Wo werden wir gebraucht? Kein Problem. Wo werden wir gebraucht? Hier. Mach ich. Jawohl. Hier. Leute, Reparatur? Jawohl. Wann schicke ich da oben? Mach ich. Batterie hier. Bei der Mann. Freunde, gibt einen Gegenschlag. Gegen diese Rabauken. Batterie bereit. Klar und deutlich. Ja, Kommandant? Sherman, halt dich fest. Gibt Saures. Bereit. Wir wollen uns gut hin. Das Stuart. Erstatte Bericht. Bestätige. Panzer hier. Jawohl, Kommandant. Alter, Mann, alles bereit. Mein zweiter Panzertrupp. Bereit. Mache ich. Artilleriebesatzung hier. Panzer hier. Ja, Kommandant. So, da kann runtergehen. Warte auf Befehle. Wollen wir die doch? Bestätigt. Die brauchen auch nicht. Erwarte Ihre Befehle. Kampfbereit. Wie lauten die Befehle? Die auf die sieben. Kampfbereit. Wir sind dabei. Haben Sie einen Flakpanzer? Ja. Schreiben Sie doch. Erstatte Bericht. Erstatte Bericht. Befehle? Hier, kjenn mer da oben marschieren? Wir sind unterwegs. Jetzt aber schnell. Ziel, jetzt aber schnell. Hier. Mache ich. Freunde, Stellung halten. Melde mich zur Stelle. Die 88er. Bestätigt. Kampfbereit. Hier. Mache ich. Ja, die Rundbomben da. Die werden ein bissel frech. Batterie bereit. Schon unterwegs. Kampfbereit. Ja, Kommandant? Meine Wespe. Wir sind dabei. Gut, schießen wir dumm. Aber ich mag fast behaupten, wir können die Mission hier abschließen. Wenn die noch nicht gescheitert ist. Könnte vielleicht ein Problem werden. Ihre Befehle? Wird gemacht. Kann losgehen. Alter, mein Panzertrupp Nummer 1. Bereit für den Kampf. Erstatte Bericht. Bestätige. Komm, gut bleiben. Warte auf Befehle. Warte auf Befehle. Infanterie bereit. Panzer hier. Befehl bestätigt. Batterie hier. Hey, Freunde, gut bleiben. Nicht, dass die nervös werden. Alles klar. Ja, Kommandant? So, wie wird denn unten ausschauen? Sind unterwegs. Ist da noch jemand daheim? Kampfbereit. Schon dabei. Den Greyhound bomb ich weg. Wenn ich treffe datt. Ja, Kommandant? Schon dabei. Wespe, Feuer frei. Wenn er mag. Wo werden wir gebraucht? Weg vom Fenster! Wir sind dabei. Na guck, warte mal. Batterie bereit, klar und deutlich. Bereit für den Vorstoß. Der Sherman schießt scharf. Erwarte Ihre Befehle. Kampfbereit. Wir werden siegen. Kampfbereit. Alter, die Flakpanzer sind kaputt. Das heißt. Alles klar. Divebomber. Artilleriestellung bereit. Verstanden. Aha, ja. Panzer hier. Wir sind dabei. Da stehen sie noch drin. Alles bereit. Wird gemacht. So, ich dreh mal da vorne meine Runden. Hinten muss ich mal ein bisschen lenken. Verstanden. Bestätigt. Da den Sherman zerbrödelt. Wollen wir das? Wahrscheinlich, oder? Artilleriebesatzung hier. Alles klar. Panzer hier. Weiter mit der Tour. Zu den Jäger. Ich kann nach oben. Artilleriebesatzung hier. Artilleriebesatzung hier. Schon unterwegs. Bereit für den Vorstoß. Haben wir Startfreigabe? Do is de Wolverine drin. De Luftabwehr. Oh, nit doch. Artilleriestellung bereit. Klar und deutlich. Warte auf Befehle. Schwere Artillerie. Jo, wo bombt die hie? Also, des wore die Scherman. Jo, die hol ich doch. Die steht immer noch. In Position. Alter, wie weit hab ich? Ihre Befehle? Was is denn, grad mol, oder wie? Batterie bereit. Alles klar. Kampfbereit. Oh, schau, die is doch groß aufgebaut. Und da hinten hätte noch Infanterie. Weg hier. Artilleriestellung bereit. Bereit für den Vorstoß. Kommt rein, unten. Alles klar. Infanterie bereit. Und Panzermarsch. Mach ich. Machen wir Kleinholz. Ihre Befehle? Wobei, warte mal. Du, Nick. Alles klar. Wie lauten die Befehle? Sieh doch. Bestätigt. Uli, wie schaut's denn aus mit den zwei? Wären wir wie Freund? Kampfversion. Nicht so weit schießen. Ich glaub nimmer. Da kommt die schon näher. Voller Schuss. Mache ich. Ich hab mir meinen Panzer ausgerockt. Nicht dein Ernst? Jawohl, Kommandant. Schuss. Artilleriestellung bereit. Ja, aber nicht so. Jawohl. Warte auf Befehle. Da haben sie auch noch was. Oh, Freunde. Alles klar. Der kommt nur her. Fliege zurück. Bereit für den Kampf. Dieser Sack. Oh, meine Reparatur. Meine Panzer lebt noch. Der fliegt immer noch. Geht die Vorsicht. Jawohl. Bestätigt. Grad die Frage, komm ich um mit. Noch ein Stück. Man steht zumindest unter Feuer. Da kann dann noch welche drin sitzen. Artilleriestellung bereit. Verstanden. Warte auf Befehle. Hol die mal rein, du. Die haben wir niedergemacht. Ihre Befehle? Oh, ja. Bestätigt. Komm, in Deckung. Voller Schuss. Der Panzer 4 ein bissel losschlagen. Auf zu den Wolken. Auf zu den Wolken. Hinein ins Vergnügen. Geben Sie uns ein Ziel. Jawohl, Herr Kommandant. Aha. Batterie bereit. Hab ich gerochen. Warte auf Befehle. In Position. Infanterie bereit.